Hammer's denn? Gut. Irgendwo is noch einer gesessen. Die zwo Omas irgendwo im Gebäude drinnen. Was ist los? Waren sie nicht da oben? Feind gesichtet! Feindkontakt! Ich hab ihn getroffen! Sichtkontakt! Wir stehen unter Beschuss! Feind getötet! Verbündeter in Beschuss! Weg! Spinnt der? Okay, gut. Verbündete in der Schusslinie! Feind gesichtet! Ey, nicht auf mich. Er ist tot. Geh mal in Deckung. Da sind sie. Er ist weg. Geh zurück in Deckung. Heilt sie der? Ja, gut. Feind in Sicht! Wo denn? Hier hammer die Karten nicht. Da vorne. Verbündeter in der Schusslinie! Er ist tot. So, jetzt halt. Gut. Jetzt wären wir erst einmal da. Gut. Speichern. Gut. Das werden unsere Verbündeten sein. Hoffe ich zumindest. Bist du sicher? Da sind sie! Ich bin mir da nicht so sicher. Feind in Sicht. Hab ihn getroffen. Ja, da sind wir noch nicht sicher. Feind in Sicht! War das ein Feind? Na, da sind doch normal die Amis drin. Da müssen wir ja eine. Aber da treiben sich noch ein paar Deutsche umeinander. Ja, wer ist denn? Feind in Sicht! Hat das was gebracht? Wahrscheinlich nicht. Feind getötet! Sie greifen uns an! Feind getötet! Gut, haben wir jetzt unsere Ruhe. Feind! Beschuss! Schön, Sie zu sehen, Sir. Er ist weg. Geht's einer? Jetzt du auch da draußen. Gut. Hier bleiben! Tür zu. Und jetzt müssen wir uns vorbereiten auf den Ansturm der Deutschen. Nehmen. Verlass dich auf mich. So, die sollen sich erstmal ausrüsten. So, und jetzt heißt, retten Sie die Verbündeten. Und wer ist der Boss? Der da? Nick. Dann schauen wir halt einmal auf, wa? So, nehmen wir den Helm von den Amis. Sir, danke, dass Sie uns helfen. Wir müssen hier bleiben, bis unsere Panzer kommen. Mit Ihrer Hilfe schaffen wir es. Selbstverständlich. Das Mädchen für alles ist ja da. Was ist da drin? Oh, kemmen schon. Okay. Geh lieber auf. Nö. Oh, hier, Panzer. Nicht gut. Das ist ganz schlecht. Ich sehe sie! Feind in Sicht! Ist weg! Da sind sie! Tot! Das ist unserer? Ich sehe sie! Oh, oh. Ich glaub, dass gleich unsere Männer kommen. Was machen wir denn jetzt? Warten, bis die Verstärkung eintrifft. Und jetzt sind sie alle tot. Achtung! Boah, also das war jetzt knapp. Gut, unsere Männer können wir vergessen. Macht es denn überhaupt was? Anscheinend nicht viel. Und jetzt ist er da. Gibt's denn noch irgendwo Panzerfaust? Oh oh. Chef, geh in Deckung.